Hey, danke schön. Ich habe die Handproben da angelegt, das habe ich genau gemerkt. Happy Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, lieber Wolfgang, happy birthday to you. Happy Birthday to you, happy birthday to you. Wolfgang, der von uns liegt, der hat heute 60 Jahre alt, wir haben immer gesagt, wenn ich alt werden will, muss jung sterben. Diesen Zeitpunkt haben wir leider noch verpasst. Darum heißt ja auch die Einladung für heute Abend, too old to die young, das kriegen wir also nicht mehr hin. Klingt von Jethro Tull, einen schönen Titel, heißt too old to rock and roll, too young to die. Keine Handlung. Haben wir auch verpasst. Und dass er noch rocken kann, das hat er ja nun gerade gezeigt. Hast du die mitgespielt? Also, es heißt auch immer, nur die Guten sterben jung, das ist natürlich absolute Scheiße. Was sollen die alten alle schlecht sein? Geht nicht. Und was haben zum Beispiel Jimi Hendrix oder Morrison oder Janis Joplin, was haben die davon, dass sie mit 27 gestorben sind? Man spricht heute von ihnen noch, aber die haben nichts davon, also lieber weitermachen. Bei, da, na.